Und jetzt sind wir bei Rob Willis, dem Australier. Rob, tell us something after the first race about the chicane. Also What do Rob, you think was about all denkst that? du über die Schikane dort, diese schnelle Schikane? Ja, und Rob sagt, warum fahren wir überhaupt hier auf einem so blöden Kurs? Das ist ein Flughafenkurs, das ist kein Motorradkurs, das ist Will you Mist. go a bit slowlier now in the second race before Ob er the chicane, langsamer dort diese it doesn't Schikane matter? angehen würde? Nein, ich fahre natürlich voll. Ich muss ja meinen Job machen, sagt Rob. Es ist natürlich das Gleiche für jeden, aber es ist nach wie vor unangenehm. Das ist keine Rennstrecke, das ist ein Flughafen. Trotzdem viel Glück. Und das Glück, das braucht er auch vielleicht, der Rob Willis. Der Haudegen, der ja angetreten ist im Jahr 97, endlich diese Serie zu gewinnen. Wer weiß, vielleicht gelingt ihm das ja noch. Hier das Motorrad von Roger Kellenberger, dem vielleicht überraschungsstarken Mann in diesem ersten Durchgang. Da ist er ja von der Pole Position ja eher mäßig weggekommen, taktisch gefahren, sagte, ich habe das erstmal ruhig angehen lassen. Es war einfach zu nass und dann hat er richtig aufgedreht. Drehte nicht nur die schnellste Rennrunde, sondern holte von hinten Stück für Stück auf und konnte sich am Ende sogar bis auf Platz 2 nach vorne kämpfen. Und Michi Rodroff auf der Ersatzmaschine, ebenfalls für das, was drin ist, mit einem guten Resultat. Das Einsatzbike ist ja abgebrannt, wir haben in diese Bilder ja vorhin zugespielt. Auch er natürlich enttäuscht, weil das Ersatzmotorrad ist natürlich das Ersatzmotorrad, was man nicht eigentlich hernehmen möchte. Conny Hodeiger hat einen Interviewpartner, bitte. Wir sind ganz schnell zum Andreas Meklau gelaufen und wollen ihn mal was ganz anderes fragen. Andreas, dieser eisige Wind, merkt ihr davon überhaupt was? Ja, leider schon. Also das Problem eigentlich, dass das seitlich teilweise in den Kurven eigentlich dann uns erreicht, dann wie hinter so. Und dann haben wir ein bisschen Probleme, eigentlich die Linie zu fahren. Aber teilweise haben wir dafür Rückenwind, teilweise Gegenwind. Also hinauf, also Richtung Norden haben wir Rückenwind. Also dort werden wir sicher viel schneller sein wie am Vormittag. Und herunter, ja, wird ein bisschen langsamer werden wahrscheinlich. Viel Glück, vielen Dank. Danke. Andi Meklau, Dritter im ersten Durchgang, kam er noch gewaltig unter Druck. Und dieser Mann, Jochen Schmid, er stürzte, fiel auf den Rücken, zog sich Prellungen zu, konnte sich fast nicht bewegen, holte die möglichen Punkte mit Durchgang 1, als er Fünfter wurde. Aber er muss natürlich nachlegen. Wenn er in Topform ist gesundheitlich, dann sollte er eigentlich mit der 97er Kawasaki eine Chance haben zu gewinnen. Die 2 steht für den Vizemeister des Vorjahres, Jochen Schmid aus Backnang. Noch 2 Minuten, das Schild wird hochgehalten und dann kommen wir zur Aufwärmrunde. Und das hier, das ist der Gewinner des ersten Durchgangs. Kam, sah und siegte, fällt mir nichts Besseres zu ein. Gregorio Javia, ein Schweizer, der mit dieser Ducati und diesen Pirelli-Reifen einen hervorragenden Einstand feierte. Conny Hodeige, bitte. Der Tipp des Tages für das zweite Rennen kommt heute von Ulrich Holzhausen, der Inhaber von JNF Motorsport. Herr Holzhausen, zweiter Pirelli-Sieg oder wie sieht's aus von dem Team De Cecco? Ja, ich kann nur sagen, für unsere Marushin-Fahrer ist es im ersten Lauf ja nicht so gut gegangen. Christa hatte sein technisches Problem. Ich denke, es sind einige Fahrer heiß. Es ist eine Mutstrecke hier, also die Topspeed mit über 270. Man muss spät bremsen. Ich würde sagen, Christa erinnert sich an sein erstes Rennen in Speyer, wo er auch im ersten Lauf einen Nuller produziert hat und im zweiten gewonnen hat. Also ich denke, Christa wird gewinnen, Lavilla wird Zweiter sein und wahrscheinlich Michi wird wohl mit aufs Podest kommen. Vielen Dank, wir werden es sehen. Zu Jacques Schulz. Ja, genau das wollte ich auch sagen. Der Christa Lindholm hatte in Speyer 96 auch einen Flughafenkurs, einen Nuller und gewann dann den zweiten Durchgang. Damals war ja Jochen Schmid der maßgebliche Profitierende in Durchgang Nummer 1. Noch 30 Sekunden. Ich darf Ihnen jetzt einen Gast vorstellen hier bei uns am Mikrofon. Neben mir sitzt Michael Galinski, ein ehemaliger Superbiker, muss man sagen. Michael, jetzt fahren Sie die Supersport 600. Ja, das ist richtig. Ich fahre jetzt im Marushin-Team Wellbrock die 600er Supersportmeisterschaft, weil es eine sehr attraktive Klasse ist und ja, es ist bezahlbar. Und da wird Supersport geboten und deswegen habe ich gewechselt. Aber Sie haben halt Ahnung auch von diesen Serien. Wie fühlt sich der Pilot jetzt? Ist man nervös vom Start in dieser Aufwärmrunde? Was
hat man alle für taktische Spielchen noch drauf? Fährt man die Reifen warm? Was passiert jetzt auf diesen 4 Kilometern? Ja, man versucht natürlich so gut wie möglich die Reifen anzuwärmen, weil das ist hier gerade auf dem Flugplatzkurs wirklich ein Problem. Wir haben nur eine Linkskurve und ansonsten nur Rechtskurven. Da versucht man natürlich gerade die linke Flanke des Reifens ein wenig anzuwärmen, damit man für die schnelle Schikane nachher ein wenig Grip hat. Genau, über die Schikane werden wir nachher noch reden, liebe Zuschauer, denn die ist wirklich ein großes Problem gewesen in den ersten Durchgängen. Und jetzt sind wir in der Aufwärmrunde. Es dauert noch ein bisschen und die Piloten werden Reihe für Reihe losgeschickt. ...16 Runden, also gleich 70 Kilometer. Unveränderte Bedingungen in etwa. Vielleicht 1 Grad wärmer. Es sieht viel, viel wärmer aus, als es ist. Und an der Startaufstellung hat sich zum Gegensatz zur Lauf 1 nichts geändert. Deswegen steht dieser Mann, Roger Kellenberger, wieder auf der Pole. Er fuhr ja eine sehr, sehr gute Zeit. Michi Rodroff überraschend zweitschnellster, 1,26,9 für Kellenberger, 1,27,4 für Michael Rodroff. Und dann Christer Lindholm, der Titelverteidiger. Er ja neu bei Yamaha mit 1,27,5 auf Platz 3. Und Andi Miklau, der dritte des ersten Durchgangs, komplettiert die erste Startreihe mit 1,27,5 bzw. 1,27,6. Wir kommen zur Startreihe Nummer 2. Die sehen Sie im Überblick eingeblendet. Gregorio Lavilla, dann Jochen Schmid, Rob Phillis. Einer hat da schon Probleme. Ich glaube, Roger Kellenberger, Rob Phillis und Udo Mark hob da die Hand. Ich habe das so aus dem Augenwinkel gesehen. Wir gehen mal weiter durch die Startaufstellung. Mazzali, Lindenhuber und Einberger. Vielleicht hat da auch Kellenberger, den Sie hier mit der 6 im Bild sehen, nur etwas signalisiert. Kipp, Klink, Fahrt und Leuthardt in Reihe 4. Dann Kraus, Pollheide, Fech und Platazis in der 5. Sowie Dimpal, Tränklein, Heinrich Meyer und von Minicherode in Reihe 6. Mendel, Burkhardt, Neef, Söderholm sowie Altschner und Grein in Reihe 8 komplettieren das Feld. Jetzt wollen wir mal einen Blick werfen, ob dort der Mann mit der 6 ankommt. Ja, Roger Kellenberger kommt sogar als allererster dort vorgefahren. Warum er die Hand da gehoben hat, ist mir nicht so ganz klar. Hast du eine Idee? Ja, das ist so, wenn man gerade an Vorstadt fährt, da signalisiert man den Hinteren, dass man etwas langsamer macht, damit die sich alle zusammen, okay. Dann, je kürzer steht man, je wärmer sind die Reifen. Also, das die Erklärung. Gut, dass wir einen Fahrer neben uns sitzen haben. Jetzt wollen wir uns auf den Start konzentrieren. Die ersten, ja, erst 2 Reihen sind mehr oder weniger komplett. Deswegen gibt es noch ein bisschen Verzögerung. Deswegen hat Roger da auch einfach langsam gemacht, um ein bisschen Zeit wieder aufzuholen. Ein ultraschneller Kurs. Wir haben es Ihnen schon erklärt. Mit Flugplatzgraden und dazwischen liegen einfach nur ein paar Kurven. 2,80 sind einige Piloten sogar gemessen worden vor dieser Schikane, die wir Ihnen gleich anbieten werden. Also jetzt der zweite Lauf zum ADAC Flugplatzrennen hier in Zweibrücken im DSF. Roger Kellenberger ganz rechts aus ihrer Sicht auf der Pole. Daneben Michi Rodroff, dann Christa Lindholm und Andi Miklau. Der Starter bzw. die rote Flagge wird gesenkt. Wir achten auf links das Startampelsignal und Roger Kellenberger mit Problemen. Auch Michi Rodroff kommt nicht gut weg. Andi Miklau hat den besten Start gehabt. Miklau ist vorne, Lindholm ist zweiter, Schmid dritter. Also das Feld ist gut weggekommen. Ich glaube, da hat Kellenberger ein bisschen mit der Drehzahl gespielt und den Start verhauen. Das kennen wir aus Durchgang Nummer 1. Wir haben ihn auf der Rechnung. Der Mann mit der 13, vielleicht bringt sie Glück, Andi Miklau, der Österreicher vorne. Dann Lindholm, Schmid und Roger Kellenberger folgt nicht weit dahinter. Der Start, Michael, wichtig, wenn man gut wegkommt, ein psychologischer Vorteil. Versucht man vorne wegzufahren oder richtet man erstmal sein Tempo nach den Gegnern aus? Ja, man versucht schon auf jeden Fall Meter zu machen zwischen sich und den anderen, weil gerade am Start einige sind etwas vorsichtiger mit den frischen Reifen und einige probieren es halt und kommen dann auch etwas weg. Also, ganz vorne mit ziemlichem Abstand Andi Miklau, der ist richtig losgedüst da und hat sich schon einen respektablen Abstand verschafft.
Natürlich kann man Erfahrungen aus dem ersten Lauf sammeln, umsetzen. Jochen Schmid ist Zweiter, dann Lavia. Michi Rodroff, der auch einen kurzen Aussetzer beim Start hatte, hat verloren. Hier diese Schikane, die die Piloten so kritisieren. Jetzt geht es da noch einmal glatt dran vorbei. Später werden sie alle wieder dort links von diesem weißen Strich fahren. Und die Reihenfolge darf ich Ihnen sagen. Miklau vor Lindholm, Schmid, Lavia, Kellenberger, Philliss, Rodroff, Mazzali, Huber und Dimpel. Das sind die ersten 10. Schade, dass Udo Mark nicht dabei ist. Der Suzuki-Deutschland-Pilot würde hier sicherlich auch vorne mitfahren können. Noch einmal an dieser Stelle, lieber Udo, gute Besserung. Sie wissen es, Sie haben es gesehen, gestern ist der Furtwanger ja schwer gestürzt. Und dieser Mann, Andi Miklau, stark in Form. Im ersten Durchgang Dritter, gilt sicherlich als Mitfavorit auf diesen Pro Superbike TD 97. Und Lindholm versucht ihm zu folgen. Im letzten Jahr fuhren die beiden ja zusammen auf Ducati, allerdings natürlich in unterschiedlichen Teams. Auch hier wird weit nach außen gefahren. Kellenberger hinter Schmid und das mit der 32 Rob Philliss, der dort mit Michi Rodroff kämpft. Michael, Sie haben gesagt, anfangs, diese Reifen, sie sind kalt, man kann sie nicht aufwärmen. Jetzt hat der Kurs natürlich sehr, sehr viele Rechtskurven und in dieser Schikane kommt dann im zweiten Teil diese Linkskurve. Kann das ein Grund für diese Stürze sein, dass die Reifen da Probleme bereiten? Wie kann man das erklären? Also man wärmt sie schon an. Wir haben Reifenwärmer, es werden Reifenwärmer benutzt und die werden natürlich bis ganz kurz vorm Start bleiben die drauf. Aber es ist natürlich eine Geschichte. Diese Schikane ist die zweite Linkskurve überhaupt in dem ganzen Kurs. Da wird das Motorrad förmlich umgeworfen. Man hat gerade schon gesehen, wie man auch so ein bisschen mal geräubert wird und gar nicht auf der Straße gefahren wird. Einfach damit man dieses starkes Umwerfen nicht machen muss. Hier sehen wir das nochmal, wie Lavia da mitten durch das Zweibrückener Gras fährt, kann man sagen. Das macht natürlich auch den Reifen zunächst mal dreckig. Genau, aber danach folgt eine lange Gerade. Es geht eigentlich, es macht ihm dann auch wieder einigermaßen sauber. Es ist ja Gott sei Dank nicht nass da, sonst könnte er es wohl nicht so machen. Aber wie gesagt, nochmal auf die Schikane zu sprechen zu kommen. Es ist vorher eine Linkskurve, Reifen werden kalt auf den langen Geraden und gerade dieses, eine sehr schnelle Schikane, dritten Gang beim Rausbeschleunigen, man wirft das Motorrad praktisch um und da kann man sich natürlich einen Vorteil verschaffen, wie Miklau jetzt auch gemacht hat. Er kann sich etwas absetzen, aber es ist relativ gefährlich am Anfang mit kühlen Reifen. Wie viele Runden brauchen die Reifen in etwa, um Betriebstemperatur zu sein, um optimale Haftung aufzubauen? Also ich denke, ab der dritten Runde ist es optimal, dann kann man wirklich voll fahren. Also jetzt sind wir in dieser beginnenden dritten Runde und Andi Miklau hat dort explosionsartig sich abgesetzt und Schmid ist unter Druck von Michi Rodroff, dem ja heute Morgen die eigentliche Einsatzmaschine richtiggehend abbrannte. Achtung im Bergaufstück, der Alpha Technik Suzuki Pilot, kann er sich da vorbeischieben? Kellenberger dahinter. Und Michi Rodroff ist vorbei. Wir bekommen aus der Regie die Information, dass es 2 Zeitstrafen gibt. Andrea Mazzali und Lothar Kraus. Die beiden bekommen 30 Sekunden Zeitstrafe aufgebrummt. Kann das wegen Frühstarts verteilt werden? Garantiert wegen Frühstarts, weil das sind so diese üblichen 30 Sekunden, die man eigentlich nie mehr aufholen kann. Und das wäre natürlich für Andrea Mazzali, das ist der Teamkollege des Siegers des ersten Durchgangs, bereits eine ganz empfindliche Strafe. Da würde er momentan auf Platz 8 liegend sicherlich aus den Top 10 herausfallen. Kollege Lavia dreht die schnellste Runde wieder einmal und dieser Mann Roger Kellenberger, den Sie dort im Bild gesehen haben, hat 7,6 Sekunden Rückstand. Das mag aber nichts heißen. In Lauf 1 war er teilweise 1 Sekunde schneller als der Rest der Welt. Und Lindholm kommt jetzt unter Druck von eben diesem Mann, der die schnellste Runde dreht. Und dahinter dieses Trio hier. Achtung, jetzt Kellenberger gegen Schmid. Reicht das? Hat er, glaube ich, noch mal zurückgezogen ein bisschen. Aber Jochen Schmid verteidigt natürlich jetzt dort mit allem, was er hat, seinen Platz. Wenn man einen solchen Sturz gehabt hat wie der Jochen, Michael, ist man dann gehandicapt, ist der Körper steif, kann man sich nicht so bewegen auf dem Motorrad? Ganz klar, man ist gehandicapt, man hat überall blaue Flecke und auch wenn man sehr konzentriert ist und das ein bisschen wegschiebt, man kann doch nicht sich so gut bewegen wie ohne Sturz. Hier sehen Sie das Duell um Platz 2. Lindholm gegen Lavia, die beiden Els mit der 1 und mit der 11 auf Ducati und Yamaha. Christer Lindholm, der amtierende Meister, kommt unter Druck. Also dieser Lavia explodiert förmlich.
ab der 4., 5. Runde und setzt dann ähnlich wie in Durchgang Nummer 1 seinen Durchmarsch fort. Ich sehe den 2. Platz von Lindholm gefährdet. Vorne hat Miklau mittlerweile einen Abstand von fast 3,3 Sekunden sich erarbeitet auf dieses Duo, die ihrerseits noch einmal vor Michi Rudroff liegen, und zwar um 2,8 Sekunden. Also ein Führender, dann ein Duo und es folgt im Bildhintergrund, konnten Sie es kurz erahnen, ein Trio: Rudroff, Schmid, Kellenberger, sogar Philliss, den müssen wir auch noch mitrechnen. Und jetzt Lavia, Achtung, vor der Schikane. Wie muss man ein solches Überholmanöver terminieren? Wie muss man es timen? Muss man das vorsichtig ansetzen? Muss man das langfristig planen? Oder entscheide ich mich aus dem Moment heraus, jetzt gehe ich auf der Bremse vorbei? Nee, also man guckt sich schon an, so ein bisschen, was macht der Vordermann, was hat er gerade gemacht. Man sucht sich eine Stelle aus, aber es gibt auch manchmal Momente, wenn er gerade Probleme hat und dann, wenn man einmal angesetzt hat, dann muss man es auch durchziehen. Ne, weil gerade war es so ein Fall, dann hat er es wirklich schön gemacht, aus dem Windschatten raus, daneben gesetzt, ausgebremst, super gemacht. Also war ein perfektes Manöver hier. Perfekt. Und Lindholm verliert also Rang 2. Miklau, Lavia, Lindholm und Michael Rudroff auf Platz 4 liegend. Er wird mit der schnellsten Runde gezeitet. 1,27,1. Abstand zu Lindholm nochmal 2,4 Sekunden. Also, vielleicht hat der Überseher da noch was verändert, verbessern können. Da hinten, da kommt er mit der 3, da sehen Sie ihn. Hier, er der schnellste Mann momentan. Tja, und Andreas Miklau, der zehrt nach wie vor von seinem Vorsprung. 3,1 Sekunden, also minimal hat er verloren. Fährt alleine weg, ist natürlich nicht in Zweikämpfe verwickelt. Michael Rudroff, psychologisch von Vorteil, wenn man die vor einem sieht, kann man da entsprechend aufschließen, dass man sich sagt, ich fahre jetzt ran mit Gewalt. Michi ist wie ein aggressiver Fahrer und der wird alles dran geben, weiter nach vorne zu kommen. Er hat eine Lücke und versucht alles. Und Michi ist auch einer, der sich da ranbeißen kann. Und er fährt gerade schon wirklich toll. Mit der schnellsten Runde hat er es bewiesen. Und er ist ja jetzt die Speerspitze von Suzuki, so muss man das wohl sehen, nachdem Odo Mark, der ja eigentlich von Suzuki Deutschland als Nachfolger von Andy Hoffmann hier auf den Titelgewinn angesetzt wurde, so blöd aus dem Sattel fiel. Natürlich genau, Sie werden sich denken, wenn Sie vielleicht ein bisschen später eingeschaltet haben, in dieser Schikane, die für so viel Gesprächsstoff gesorgt hat. Da waren alle Piloten gar nicht glücklich. Und jetzt holt Michi Rudroff sozusagen die Kartoffeln aus der Alufolie über dem Grill. Und Lavia setzt sich ab. Ein bisschen hat er sich gelöst, eine halbe Sekunde vor Lindholm. Und dieser Gregorio Lavia erschließt die Lücke zu Andreas Miklau. Miklau zwar noch vorne, aber vorhin waren es noch 3,5 Sekunden. Jetzt in der 7. Runde messen wir nur noch 2,3 Sekunden. Wie sich die Bilder doch gleichen. Lavia in diesem Decheco Ducati-Team neu eingestiegen und jetzt wieder auf dem Marsch nach vorne. Dann die Verfolger, hier kommen die 4, angeführt von Philliss vor Schmid, beide auf Kawasaki, wohlgemerkt. Philliss auf der Kawasaki Schweiz, während hier das die Team Green Kawasaki von Jochen Schmid ist. Dahinter Roger Kellenberger auf Platz 7. Und der Schweizer hat schon 12 Sekunden Rückstand zu Andy Miklau. Vorhin waren es noch knapp 8, also diesmal sieht es nicht so gut aus. Bei Honda hat man ja noch etwas an der Übersetzung verändert für den zweiten Lauf, ob man sich da nicht mal verkalkuliert hat. Tja, und der Rob Philliss hier vor Jochen Schmid und Roger Kellenberger, auch ein Bild, glaube ich, mit Seltenheitswert. Wir müssen die Verletzung bzw. die schlechte körperliche Verfassung von Jochen Schmid da sicherlich mitverantwortlich machen, dass er hier auf diesen Plätzen fährt. Man setzt ja bei Kawasaki von Anfang an diesmal das 97er Modell ein. Da gab es im letzten Jahr eine herbe Schelte, dass man nicht das 96er Motorrad von Anfang an für die Rennen vorbereitete bzw. einsetzte, weil das 95er einfach schneller war. Aber das kann man aus diversen, wohl auch verkaufspolitischen Gründen nicht unbedingt so umsetzen. Und hier geht Kellenberger innen an Schmid vorbei. Hat er gut gemacht, oder? Hat er super gemacht, und zwar vor dieser Rechtskurve hat er sich praktisch schon innen rein und beim Umlegen hat er ihn super überholt.
Das ist eigentlich so ein bisschen typisch Roger. Also er geht schon ran und er hat die ganze Zeit, ich glaube auch, dass er jetzt schneller fahren kann. Das Motorrad von ihm ist ein bisschen langsamer, beziehungsweise vielleicht auch ein bisschen falsch übersetzt, wie du gerade schon anmerktest. Und hat er sich jetzt da vorbei. Ich denke, dass er sich auch was absetzen kann von Jochen jetzt. Muss der Gegner da mitspielen? Muss Jochen Schmidt da die Tür auflassen? Wann sieht er ihn auf gleicher Höhe aus den Augenwinkeln? Er sieht sein Vorderrad. Und wenn er sein Vorderrad gesehen hat, hat er eigentlich verloren. Weil in dem Moment, wo er es registriert, da macht er auch die Tür auf, logischerweise. Und dann funktioniert es auch. Man muss mitspielen. Und ganz richtig vorausgesagt von Michael Galinski. Roger Kellenberger löst sich von Jochen Schmidt. Die Spitze, nur noch 1,0 Sekunden Abstand zwischen Meklau und Lavilla. Lindholm ist Dritter, dann diese Gruppe. Philliss, Kellenberger, Schmid und Mazzali auf momentan Rang 8. Aber hier müssen wir natürlich dann diese 30 Sekunden hinzuaddieren. Hier der Österreicher vorne und jetzt werden Sie gleich schon sehen, wie dicht ihm da sein Markenkollege gerückt ist. Beide, Michael fahren Ducati, der Andi Meklau in einem auf tschechischer Lizenz basierenden Ducati-Team, während dieses neue De Cecco-Team vom Spanier Lavilla ein ganz anderes Team ist. Kann man da Vorteile sehen? Die Reifenfrage, hier werden unterschiedliche Fabrikate gefahren. Was bekommen die Piloten für Teile geliefert? Weißt du da etwas? Also die Reifenfrage ist so, der Spanier fährt halt auf Pirelli und das ist, Pirelli hat unheimlich viel gearbeitet und da kann er sich auch ein bisschen Vorteile erarbeiten, weil das ist eine große Firma, da steckt viel Know-how dahinter und da denke ich auch, dass er da auch auf den Gummis was machen kann. Früher hat man gesagt, es ist ein Nachteil vielleicht mit einem neuen Fabrikat, aber in diesem Falle wirklich haben sie gute Arbeit geleistet. Und er schließt die Lücke Stück für Stück. 1,26,8 Meklau, 1,27,5. Ein überrundeter Pilot. Peter Söderholm macht dort brav und artig Platz. Aber der Lavilla, der kämpft hier um alles. Christer Lindholm weiterhin Dritter, hat aber schon 2,5 Sekunden sich jetzt aufbrummen lassen. Der letztjährige Meister, damals ja noch bei DNL Ducati Corse unterwegs. Dieses Team gibt es 1997 nicht mehr, deswegen der Umstieg also auf Yamaha. Doch jetzt das Ducati-Duell an der Spitze. Hier der Stand im Überblick. Was ist psychologisch von Vorteil? Vorne zu sein oder verfolgen? Nee, eigentlich verfolgen, weil vorne, da spürt man den Druck und der hintere hat nur eins im Sinn, da muss ich vorbei. Also es ist hinterherfahren ist einfacher. Und man sieht eigentlich hier beide Ducatis vorne, ich glaube, dass sie auch noch einen kleinen Vorteil haben auf so einen Flugplatzkurs. Viel Beschleunigen, viel Drehmoment mit diesen wirklich großvolumigen Zweizylindern haben sie etwas Vorteil auf so einem Kurs. Blicken wir auf die ersten 10, während wir das Duell natürlich an der Spitze verfolgen. Hinter hier im Bild Meklau und Lavilla, also Lindholm, Rodroff, Philliss, Kellenberger, Schmid, Hüber, Einberger und Leuthard. Das die Reihenfolge der ersten 10 und immer wieder diese Schikane. Da wirkt Lavilla einfach mutiger, entschlossener, wilder fährt er dort und er wird angreifen. Jetzt seine Linie studiert und er sucht sich garantiert den Punkt. Also er wird angreifen, das ist absolut sicher und ich denke auch, dass er vorbeikommen wird. Der Andreas Meklau hat ja viel Erfahrung für Promoter Ducati, ja auch schon die Superbike-Weltmeisterschaft. Im letzten Jahr dann die Pro Superbike-Serie. Gewann schon mal auf seinem Heimkurs vor einigen Jahren einen Durchgang der Weltmeisterschaft der Superbikes und jetzt hat er sich, nachdem er doch eine Zeit lang seine Formkurve nach unten zeigend ertragen musste, so möchte ich mal formulieren, wieder gefangen und strebt ganz deutlich nach vorne. Wird auch einige WM-Läufe in diesem Jahr fahren. Die europäischen Einsätze sind sicher. Hier dieses Bergaufstück, da ist schiere Kraft gefragt. Das erinnert so ein bisschen, ich habe es im ersten Durchgang kommentiert, fast an Salzburg, wo es auch diese Bergtalpassagen hat. Ja, und jetzt greift er an, außen, oi, reicht das tatsächlich. Aber das war jetzt mehr als mutig. Mein lieber Mann. Also
das war ein wahres Husarenstück. Also mit dem Überrundeten noch dazwischen, es war wirklich vom Feinsten. Das war Jano Burkhardt, der dort, glaube ich, nicht damit rechnete, in der Schikane überholt zu werden. Aber gut getimt und ich glaube, da ist dem Andi auch so ein bisschen der Kiefer im Visier runtergeklappt. Hier die Wiederholung. Analysieren Sie das nochmal bitte, Michael. Also es ist ein wahnsinniges Manöver, weil gehört schon wirklich sehr viel Mut zu. Er hat angesetzt, er konnte gar nicht mehr anders und ich glaube, den Überrundeten hat er gar nicht mit in der Rechnung gehabt. Den hat er gerade einfach mitgenommen. Ne? Aber hat er wirklich super gemacht. Und da schaut er sich sofort um, sieht sein eigenes Husarenstück. Andi Miklau hing da bestimmt noch eine halbe Sekunde hinter dem zu überrundeten Piloten. Das war die 12. Runde, das war das Highlight überhaupt dieses Wochenendes. Das war sicherlich das beste Manöver bisher, was wir gesehen haben. Also dieser Lavia, das ist wirklich ein mit allen Wassern gewaschener Pilot. Der hat das hier souverän bisher im Griff gehabt. Jetzt nach gut 2/3 Renndistanz also Führungswechsel. Lavia vor Miklau. Lindholm ist Dritter nach wie vor. Michi Rodorf auf 4. Kellenberger, Philliss, Schmid, Mazzali, Huber und Einberger. Wobei wir bei Mazzali natürlich diese Sekundenstrafe mit hinzuaddieren müssen. Und er beginnt sich zu lösen. Gregorio Lavia. Und dass er Erfahrung hat, das beweist natürlich auch seine Biografie. Liebe Zuschauer, die ich mir wohlweislich gestern bei der Teampräsentation ausgeliehen habe. Ich kenne ihn noch aus der 250er Grand Prix-Szene vor einigen Jahren. Da begann er ja seine Karriere zunächst einmal im Motocross-Bereich in der 125er Klasse. Und dann immerhin hat er 94 die spanische Supersport gewonnen. Und nicht nur in der 600er, sondern auch in der 750er. Und diese Erfahrung, neben dem, dass er auch noch diese Thunderbike Trophy gefahren ist, die kann er hier ausspielen. Aber ich glaube, der Andreas Miklau, der hat den Schock so ein bisschen verdaut und greift jetzt seinerseits wieder an nach diesem Manöver. Also der Andreas, der lässt da nicht locker. Also ich muss wirklich sagen, ich hätte es nicht gedacht. Ich habe mir gedacht, Vidali könnte sich absetzen, aber es ist nicht an dem. Er bleibt wirklich dran und vielleicht hat er wirklich noch eine reelle Chance. Wie kann man den Windschatten ausnutzen hier? Gerade bei diesen schnellen Stücken, wenn es zurückgeht. Wir haben ja heute enormen Gegenwind gegenüber gestern beim Training. Und deswegen auch vorhin die Übersetzungsbeispiele. Es muss einfach heute ein bisschen kürzer übersetzt werden. Und im zweiten Lauf jetzt haben sie eigentlich reagiert und haben wahrscheinlich etwas kürzer übersetzt. Und gerade bei diesen langen Stücken, du sprachst ja schon an, Salzburg wie ein Berg rauf, da muss man natürlich sehen, den Windschatten optimal zu erreichen und im letzten Moment rausgehen. Und das machen die Piloten schon topfit. Also jetzt Andreas Miklau. Er versucht es auch außen. Denkt sich vielleicht, was der kann, kann ich auch. Mein lieber Mann. Aber der Lavia bremst verteufelt spät. Und wir haben bereits 13 Runden absolviert. Noch 3 Umläufe. Aber so ein bisschen könnte man schon meinen, er kontrolliert es. Ne? Er sieht so aus, so ein bisschen locker. Und ich denke, er weiß, dass Andreas Miklau hinter ihm ist. Und es sieht so ein bisschen überlegen aus. Wir werden ja sehen, ob es so ist. Und es ergibt sich noch einmal eine Verschiebung im Klassement, liebe Zuschauer. Denn wir haben, da haben wir Christa Lindholm wieder auf den Zeitenmonitoren. Da wurde er uns kurz als überrundet angezeigt. Mir rutschte da schon das Herz in die Hose. Aber er ist da mit 6,5 Sekunden Rückstand mittlerweile auf dieses Duo. Hat er wohl mit der Entscheidung hier deutlich nichts mehr zu tun. Rodorf ist auf 4 bestätigt. Uns fehlt momentan Rob Philliss. Dieser Mann hier hat die Nase vorne. Kellenberger ist 6. Schmid ist 7. Jetzt hat er sich doch wieder ein bisschen gelöst, der Spanier. Gibt dieses Umschauen, unter dem Arm durchschauen, Beruhigung? Ja, man checkt ab, wie weit ist der Gegner weg und man weiß, ob man noch zulegen kann oder nicht. Was muss ich jetzt tun? Ne? Und jetzt mit den Überrundeten, das ist natürlich immer so eine heikle Sache. Aber wie gesagt, es geht auf der Geraden jetzt ab und ja, da haben sie eigentlich beide kein Problem. Es sei denn, Andreas Miklau schafft es jetzt nicht mehr. Ich hoffe, er schafft es. Jetzt kann er hier die Lücke noch ein bisschen wieder schließen. Auf dem Zeitenmonitor sind das 0,3 Sekunden, die er da Rückstand hat. Das ist natürlich gar nichts. Vielleicht jetzt 2 Runden vor Schluss diese überrundeten Piloten. Eine Möglichkeit für den Andi.
Die Reifen lassen in diesem letzten Renndrittel dramatisch nach oder kann man das kontrollieren? Also je nachdem, welche Mischung man gewählt hat, also man sieht schon, diese Rutscher, die werden natürlich immer mehr. Man wird bei diesen kalten Temperaturen relativ weichen Reifen gewählt haben, damit man am Anfang schnell fahren kann. Wie gesagt, die Schikane war das Problem, diese Linkskurve, also lieber ein bisschen zu weich und am Ende rutschen, als am Anfang zu hart und dann überhaupt nicht vorwärts fahren zu können. Hier noch einmal eine Zeitlupenstudie des Mannes mit der 11. Schöne Bilder dort des Neueinsteigers und angehenden Stars hier in dieser Serie. Ein Spanier auf einem italienischen Fabrikat. Vielleicht Doppelsieger von Zweibrücken. Gleich werden wir es wissen. Denn Andreas Meklau ist immer noch dicht genug dran, dass er vielleicht hier noch etwas wagen kann. Mittlerweile ist auch Rob Phillips wieder aufgetaucht auf 5. Bestätigt vor Kellenberger und Schmid. So, das war die 15. Runde. Und der Abstand ist auf 0,7 Zehntel angewachsen. Und ich glaube, der Andi Meklau muss sich hier mit einem zweiten Rang zufrieden geben. Auf den Positionen hinter den zwei Ducati ist alles klar. Lediglich zwischen Phillips und Kellenberger könnte sich dort noch eine Verschiebung ergeben. Da schaut sich Lavia schon um. Wähnt sich wohl weit genug vorne. Noch einmal ein überrundeter Pilot. Und hier bremst der Andi sich immer wieder dicht heran. Da verzerrt die Kameraperspektive so ein bisschen den Abstand. Das reicht momentan nicht zum Überholen. Wäre vielleicht Lavia hier auf einer japanischen Maschine gesessen, dann hätte der Andi bergauf noch eine Chance gehabt. Aber die zwei Ducati in etwa leistungsstark. Michael Galinski fängt an, auf dem Sessel rumzurutschen. Doch noch ein Angriff, Michael. Ja, es kommt noch ein Angriff, auf jeden Fall. Aber er wird ihn abwehren, aber den muss er einfach probieren. Ja. Er hat es nicht geschafft, aber er muss es probieren und er hat es probiert. Also, der Sieg geht auch in Durchgang Nummer 2 an Gregorio Lavia mit einer halben Länge Vorsprung vor Andi Meklau. Klasse Rennen, 0,042 der Abstand nur noch am Ende. Also, das war dann nochmal ganz, ganz knapp. Lindholm wird auf 3 bestätigt. Michi Rodroff wird 4. und Rob Phillips 5. bestätigt vor Kellenberger und Schmid. Kellenberger und Phillips, die 5. und 6. waren ganz dicht zusammen. 7. Jochen Schmid. Also noch einmal Punkte für den angeschlagenen Backnanger. Dann Mazzali auf 8 zunächst einmal. Aber wie gesagt, das müssen wir mit Vorsicht genießen. Diese 30-sekündige Strafe. Und wir werden kurz nach München geben, liebe Zuschauer, und sind dann sofort mit der Siegerehrung und den Interviews wieder da. Bleiben Sie dran, bis gleich. Oh, liebe Zuschauer, jetzt das Ergebnis grafisch aufbereitet. Gregorio Lavia gewinnt also auch Durchgang Nummer 2. Andi Meklau wird diesmal 2. Christa Lindholm rettet das Motorrad ins Ziel ohne Probleme als 3. Michi Rodroff, feiner 4. Platz. Und genauso eine starke Leistung von Rob Phillips, dem australischen Urgestein, auf Platz 5. Roger Kellenberger auf 6. Jochen Schmid nimmt die Punkte mit, die wohl möglich waren mit seiner Verletzung. Andrea Mazzali zunächst auf 8 gewertet, dann Hüber und Einberger auf den Plätzen 9 und 10. Und wir wollen Ihnen natürlich auch noch den Punktestand zeigen. Lavia also mit der Maximalzahl von 50. Vidal ist übrigens ein 2. Nachname. Andi Meklau 36 Zähler vor Kellenberger mit 30 Punkten. Rodroff und Phillips folgen mit 26 und 22 Punkten. Einer fehlt, Jochen Schmid nämlich. Der ist nur 6. und hat sich jetzt schon bereits, Sie sehen es, fast gut 30 Punkte eingehandelt. Das ist nicht gut gelaufen für den großen Favoriten auf Rang 6. Und Odo Mark, Sie wissen es, hat ja wegen Verletzung überhaupt nicht antreten können hier in Zweibrücken. Ihm noch einmal an dieser Stelle alles Liebe. Und wir wollen Ihnen noch einmal das entscheidende Manöver in Durchgang Nummer 2 präsentieren. Hier außen kommt der Mann mit der Nummer 11, Gregorio Lavia, und nutzt sicherlich diese Situation auch mit den überrundeten Piloten,
und überholt Andi Meklau mit einem Geschwindigkeitsüberschuss, dass man Angst und Bange sein musste, dass er hier dieses Umlegen nicht mehr rechtzeitig realisieren kann. Und ihm gelingt es sogar da, den weißen Streifen auch noch zu vermeiden. Ein super Manöver für mich, der Überholmove des Wochenendes. Und jetzt gibt's Interviews hier aus Zweibrücken. Conny Hodeige, bitte. Dann wollen wir das doch gleich mal weiterführen mit der Schikane. Andreas Meklau auf den zweiten Rang gefahren. Was hast du gedacht, wo der Lavia dich und noch den Überrundeten mitgenommen hat in der Schikane? Ja, er hat gezeigt, dass es machbar ist, aber ich bin das Risiko eigentlich nicht eingegangen, muss ich so ehrlich sein. Und ja, es ist in der letzten Runde, habe ich alles versucht nochmal. Und es ist, glaube ich, nach Arbeitsmotorrad ist es nicht ausgegangen, aber so ist das Rennen und es war spannend, aber okay, das Wochenende haben wir vorbei und da habe ich sicher besser begonnen wie letztes Jahr und muss einmal zufrieden sein. Lass uns noch ein Wort kurz reden über die Strecke. Wir sehen so einige Blessuren bei dir. Gestern kam auch schon die Sprache dazu, dass es nicht sauber ist. Wie war denn das jetzt? Naja, ich habe einen super Start gehabt, muss ich sagen. Also ich bin lange Zeit in Führung gewesen, ich glaube 10, 12 Runden, dann ist es kein Problem eigentlich. Aber sobald man im Wind schaut, also hinter einem Mann nachfährt, dann werden die Steine, was da losgelöst sind im Asphalt, wie Projektile eigentlich auf uns geschossen. Und das ist das Problem eigentlich. Ich weiß nicht, was man da ändern kann. Vielleicht das Kehren hat nichts geholfen. Vielleicht müsste man das absaugen. Das wird das Problem sein. Aber es ist ziemlich gefährlich bei diesem Tempo. Alles klar, vielen Dank. Wir sehen dich wieder am 1.6. Und jetzt wollen wir schauen, dass wir den nächsten herkriegen. Den Gregorio Lavia. Er kommt auch schon. Gregorio, come on. Here is the camera. Congratulations again. Also wieder Glückwünsche für Durchgang Nummer 2. Am Ende sah es so aus, als hätten Sie das Rennen kontrollieren können. Lavia sagt, ja, ich habe tatsächlich das im Griff gehabt. Ich habe aber dann Zeit verloren, als ich die Überrundeten packen musste. Und da hatte ich Sorge, weil ich habe den anderen, nämlich Andi Meklau, dann wieder gesehen. Aber es ist schön, hier zu gewinnen. Congratulations, thank you very much. Und wir geben erstmal kurz ab zu Jacques Schulz. Ja, also, jetzt dürfte dann gleich die Siegerehrung folgen mit den 3 Helden des Durchgangs Nummer 2. Hier wird jetzt natürlich auch gleich im Rahmenprogramm weiter fortgefahren. Die Zuschauer bekommen ja einiges hier an Action geboten. Es gibt so viele Klassen, die hier die Motomotion zusammengeschnürt hat, zusammen mit dem ADAC. Hier wird richtig Rennsport geboten. Die Zuschauer sind bereits seit heute Morgen um 8 Uhr auf der Strecke. Und wenn es auch ein bisschen kühl ist, manche haben sich hier sogar wieder die Mütze über den Kopf gezogen, war es doch sicherlich ein tolles Rennwochenende. Jetzt kommen wir zur Siegerehrung und wir hören die Hymnen. So, jetzt gibt es also erneut den Lorbeerkranz und den Champagner. Der Spanier kennt natürlich dieses Prozedere, aber er würde nicht gerne das Ganze auch zweimal durchführen, gar kein Thema.